Wochenende und Sonnenschein, nie das kommt zu mir in den Sommer. Jetzt ist das Wochenende noch nicht so sonnig und noch nicht so gemütlich für draußen. Darum mach dir in der Wohnung hübsch gemütlich, tu die Beine hoch, nimm den Fläschchen Bier und Fläschchen Wein und entspanne dich einfach. Ich wollte dir einfach nur ein schönes Wochenende wünschen. Musik